Herzlich Willkommen YouTube, was geht ab Leute? Wusstet ihr, dass heute Chuck Norris 74 Jahre alt wird? Also ich nicht. Ich habe zwar bei Facebook erfahren, dass der gute Geburtstag hat, aber ich wusste echt nicht, dass der Mann schon 74 Jahre alt ist. Und wisst ihr was Leute? Scheiß drauf, heute haue ich ein Video raus mit 74 Chuck Norris Witzen. Chuck Norris ist der einzige, der die Zeit wirklich totschlagen kann. Die Schweiz ist nur deshalb neutral, weil sie noch nicht weiß, auf welcher Seite Chuck Norris steht. Chuck Norris kann ein Happy Meal zum Weinen bringen. Chuck Norris hat den Roadrunner gefangen. Chuck Norris hat als Kind auch Sandburgen gebaut. Wir kennen sie heute als Pyramiden. Am Anfang war nichts. Dann hat Chuck Norris diesem Nichts einen Roundhouse Kick verpasst und gesagt, besorg dir einen Job. Das ist die Geschichte des Universums. Chuck Norris kennt die letzte Ziffer von Pi. Chuck Norris kann chinesisches Essen mit einem Stäbchen essen. Waldemar nennt Chuck Norris. Du weißt schon wer. Der Bart von Chuck Norris verdeckt kein Kinn, sondern eine weitere Faust. Wenn Chuck Norris ins Wasser fällt, wird er nicht nass. Das Wasser wird Chuck Norris. Chuck Norris hat bis unendlich gezählt. Zweimal. Chuck Norris ist bereits vor 10 Jahren gestorben. Der Tod hatte aber nicht den Mut, es ihm zu sagen. Chuck Norris bekommt bei Praktika 20% auf alles, auch auf Tiernahrung. Es gibt keine Evolutionslehre, nur eine Liste von Tieren, die von Chuck Norris die Erlaubnis bekommen haben, weiterzuleben. Chuck Norris schläft nicht. Er wartet. Chuck Norris Tränen heilen Krebs. Zu schade, dass er nie weint. Niemals. Chuck Norris schläft bei Licht. Nicht, weil er Angst vor der Dunkelheit hat. Die Dunkelheit hat Angst vor ihm. Wenn Chuck Norris Liegestütze macht, drückt er die Welt nach unten. Wenn Chuck Norris in dem Himmel schaut, fangen die Wolken an zu schwitzen. Manche nennen es Regen. Chuck Norris schläft mit einem Kopfkissen unter seiner Waffe. Chuck Norris wird nie einen Oscar als Schauspieler bekommen, weil er nicht schauspielert. Chuck Norris trägt keine Uhr. Er entscheidet, wie spät es ist. Chuck Norris hat alle Farben erfunden, außer Rosa. Tom Cruise hat Rosa erfunden. Es gibt keine Massenvernichtungswaffen im Irak. Chuck Norris lebt in Oklahoma. Was geht den Opfern von Chuck Norris als letztes durch den Kopf? Sein Fuß. Chuck Norris entführt Aliens. Chuck Norris hat den Niagara-Fall gelöst und die Formel 1 ausgerechnet. Der Film 300 sollte eigentlich einst Chuck Norris gegen die Perser heißen. Aber wer schaut schon einen 3-Sekunden-Film? Chuck Norris hat das Tote Meer erschossen. Chuck Norris spielt nicht Gott. Spielen ist für Kinder. Chuck Norris kann Bälle umkippen. Chuck Norris wird nicht krank. Er bietet Viren einen Unterschluck. Chuck Norris hat bei Burger King einen Big Mac bestellt und hat ihn bekommen. Chuck Norris macht Liegestütze und Sit-Ups zur gleichen Zeit. Chuck Norris rasiert sich nicht. Er schärft die Klinge an seinem Bart. Chuck Norris hat das Krankenhaus gebaut, in dem er geboren wurde. Chuck Norris kann M&Ms nach Alphabet sortieren. Chuck Norris besteht die Führerscheinprüfung zu Fuß. Chuck Norris kann mit zwei Händen 29 zeigen. Chuck Norris hat mal ein Anstar-Wettbewerb gegen sein Spiegelbild gewonnen. Das einzige Mal, dass Chuck Norris sich irrte, war, als er dachte, er hätte sich geirrt. Chuck Norris kann sich für ein Gruppenfoto allein im Halbkreis aufstellen. Chuck Norris hat keine Freunde. Er hat Fans. Chuck Norris tötet ohne Waffen. Er ist Pazifist. Chuck Norris hat die Azteken ausgerottet. Es war ihm eine Ehre. Chuck Norris benutzt Tabasco als Augentropfen. Chuck Norris kann Spanisch auf Englisch. Chuck Norris ist Darth Raiders Vater. Chuck Norris kennt alle Chuck Norris Witze. Er hat sie erfunden. Chuck Norris hat sich aus dem Bauch seiner Mutter durch einen Roundhouse-Kick befreit. Kurz darauf wuchs ihm ein Bart. Wenn Bruce Banner wütend wird, verwandelt er sich in Hulk. Wenn Hulk wütend wird, verwandelt er sich in Chuck Norris. Chuck Norris kann mit einer Lupe Feuer machen. Bei Nacht. Chuck Norris kann Drehtüren zuknallen. Chuck Norris isst keinen Honig. Er kaut Bienen. Wenn Chuck Norris teilt, bleibt kein Rest. Chuck Norris war Kamikaze-Pilot zwölfmal. Popeye isst Spinat. Chuck Norris isst Popeye. Die Kinder schlafen nachts mit Superman-Schlafanzügen. Superman schläft mit einem Chuck Norris-Schlafanzug. Chuck Norris isst zu jeder Mahlzeit ein Steak. Meistens vergisst er, vorher die Kuh zu schlachten. Chuck Norris kann den toten Winkel zum Leben erwecken. Chuck Norris malt seinen Kaffee mit seinen Zähnen und kocht das Wasser durch seine Wut. Chuck Norris trinkt immer mit Strohhahn. Er kann das Glas nicht greifen, weil er dazu seine Faust öffnen müsste. Chuck Norris kann sich in einen Leuchtturm in die Ecke stellen. Chuck Norris kann aus Scheiße Gold machen. Chuck Norris hat Bud Spencer und Terrence Silver prügelt. Chuck Norris kann Eis grillen. Chuck Norris duscht nicht, niemals, denn nicht einmal Schmutz wagt sich an ihn heran. Chuck Norris kann an jedem Geldautomaten ohne PIN-Nummer Geld ziehen, ohne Karte. Chuck Norris scheißt auf seine Rechte. Seine Linke ist sowieso viel besser. Wenn Chuck Norris sagt, dass er dir einen Bären aufbinden will, dann wirst du wohl einige Zeit an Rückenschmerzen leiden. Seit Chuck Norris schwimmen kann, ist Ariel nur noch eine Meerfrau. Gott schuf das Licht nur, um mit Chuck Norris nicht allein im Dunkeln zu sein. Chuck Norris ist so cool, der isst seinen Knopper schon um neun. Chuck Norris kann SRG alt und entfernt Leichtzeichen mit einem Finger drücken. Chuck Norris kann über seinen Schatten springen. Chuck Norris kann schwarze Stifte nach Farbe sortieren. So Leute, das war's, wie der Show vor Schatz gefallen hat. Ich fand die Witze echt stark, ja. Und schaltet morgen wieder an zu meinem nächsten Video. Also Leute, bis dann. Euer Novi. Tschüss. Ich bin der Schatten.